Okay. Wir können auch laufen. Sehr gut. Ja, ich musste gerade nur die Wolken hier parken, deswegen, ne? Hast du gesehen, ein bisschen stressig sonst hier alles mit den ganzen Autos. Herzlich willkommen zu einem neuen YouTube-Video. Und zwar, es ist kalt, es ist frisch, es ist Dezember. Ich habe auch eine Mütze an, ne? Und wir werden noch gar nicht so schnell lange hier draußen verweilen. Heute steht auf dem Plan Audi SQ7, 4 Liter V8 Biturbo mit E-Verdichtern. Gehe ich gleich noch im Auto drauf ein, weil mir ist echt kalt. Aber 435 PS, 900 Newtonmeter und 700 Kilometer gelaufen. Ja, und nicht lange Schwade, Lade, ne, sage ich immer. Wenn es kalt ist auf jeden Fall. Komm. Da unten läuft es auch noch. Ja? Perfekt. Ja, dann gucken wir mal, dass wir den Streckenkratzer hier ranfahren. Weil das ist ja immer so eng, wenn hier mal ein paar Autos nur stehen, ne? Kevin. Yep. So. Und ja, neues Auto. SQ7 Facelift oder wie man das nennt. Wahrscheinlich darf ich jetzt irgendwie was erzählen, aber das ist auf jeden Fall schick. Leistung habe ich schon gesagt. Und. Das war ja so, damals der SQ7, den gibt es glaube ich seit 2016. Das erste Mal, dass da mit E-Verdichtern, Turbo-Verdichtern gearbeitet worden ist. Warum ist das passiert? Und zwar hast du hier einen 4 Liter V8 mit relativ großen Ladern, damit du ein Leistungsspektrum mit Endleistung generieren kannst, aber trotzdem deine 900 Newtonmeter. Was brauchst du, um 900 Newtonmeter zu machen? Du brauchst halt auch Volumen, also Abgasvolumen, damit du mit wenig Motordrehzahl trotzdem eine Laderfüllung hast, um Ladedruck herzustellen. So ist einfach die Mechanik. Und hier ist es halt so, dass der E-Lader künstlich mehr Ladedruck produziert, als du normalerweise über die Motordrehzahl generieren könntest, was das Übersetzungsverhältnis zwischen Turbolader, Antrieb und der Abgasmenge ist. Ja, und deswegen hast du halt hier auch ein sehr breites Drehzahlband. Ne? Du hast also die ganze Zeit schon Druck. Und ja, jetzt gucken wir einfach mal, was das Ding so 100, 200 macht. Wir haben 2 Stufen hierfür. Einmal 485 PS und einmal 510 PS. Der Kunde kriegt die 510 PS und 1000 Newtonmeter. Ja, und bin mal gespannt. Wie gesagt, neues Auto. Aber schwer einfahren oder sowas brauchst du da nicht. Der hat direkt die Leistung. Viele haben ja früher mal gesagt, ein Diesel, erst nach 5000 Kilometern hat der volle Leistung. Also das Auto hat in 5000 Kilometern genauso viel Leistung oder wenig Leistung wie am ersten Tag, ne, mittlerweile. Das ist, die Toleranzen, das hat sich da schon sehr, sehr, sehr gemacht. Ne? Aber sonst natürlich purer Luxus. Hier alles nur noch Touch und schon cool. Ich kann auch mal die Mütze ausziehen. Ne? Ist meine Frisur okay? Perfekt. Okay. Ja. Was sagt Satellit? Ist da, ist alles check. Okay. So, dann fahren wir auf. Oh, Fahrstufe P eingelegt. Ja. S. Wir fahren auf S. Drive Select, Dynamic und auf S. Ne? Nur, dass wir das fürs Protokoll haben. Was denkst du? Schon lange keine Fahrt mehr gemacht, ne? Hier war in Vegas und hier und da schon ein paar Wochen, dass wir jetzt hier nicht mehr im Auto saßen. Locker einen Monat. Wir haben viele Videos so gedreht, aber nicht mehr so mit Auto, ne? Nee. So, und Vollgas. Ja, man merkt die 2,4 oder 2,5 Tonnen, habe ich mal geguckt, was das Ding wiegt. Ne? Was haben wir denn? Wir haben 100, 200, 14,2 ja. Und 50, 150, 8,9. Also ne, 900 Newtonmeter ist ja eigentlich LKW, ne? Aber sehr gemütlich. Gefühlt. Wahrscheinlich, weil du merkst halt ja auch nicht viel, ne, in dem Auto. Das ist, du schwebst hier wieder. Das sind so Schwebeautos, ne? Aber klar, 2,5 Tonnen Leergewicht und 2 Fettbolzen noch da drin, ne? Also zumindest mich, deine 67 Kilo pure Muskelmasse. Kann man ja eigentlich gar nicht so richtig zählen, ne? Aber ja, diese Assistenten, ey, das ist der Hammer. Spurverlassungswarnung, bitte in die Fahrbahnmitte zurück. Bitte. Naja, ja, dann haben wir doch mal schön Zeiten gesammelt. Es geht jetzt wie immer schön am Prüfstand. Fabi macht's. Fabi macht Eingangsmessung. Bitte Lenkung übernehmen und Aufmerksamkeit. Was? Ich mach doch gar nichts.
stand da gerade? Ich habe doch die ganze Zeit meine Hände am Lenkrad gehabt, oder? Ja. Verunsichert mich. Ja, Eingangsmessung mit Fabi. Daten lesen. Also Potenzial ist bei den Motoren immer da. Streuen meistens auch einen Ticken nach oben. Und alles andere werden wir dann sehen, ne? Okay, dann bis gleich. So, serienmäßig hat er ein bisschen weniger Drehmoment als angegeben. 99 angegeben, wir hatten jetzt 829. Und leistungsmäßig hat er aber mehr gehabt, waren es 474 statt 435. Ja, wir haben jetzt eine Endleistung von 930 Newtonmeter, also 102 Newtonmeter mehr. Und von 474 auf 559,9. 85 PS, ne? Knapp 84 PS, 83 PS, ja. Gut, ne? 560 PS in so einem, aber 4 Liter V8, ne? Das musst du ja können, wenn du überlegst, dass du mittlerweile in einem BMW 3 Liter Quattro Turbo, ne? Was wir da fahren wir ja nicht ganz, sondern fahren auch 530 PS. Ne? Dann schauen wir mal, dass er jetzt ein bisschen sportlicher wird auf der Autobahn und sehen uns jetzt gleich bei der Fahrt 100, 200. Alles gleich. Moment, wir müssen erstmal anhalten wieder. Wir haben so viele Fehler immer vom Prüfstand drin, ne? Im schlimmsten Fall müssen wir die dann gleich einmal mit dem Tester resetten, aber du hast halt hier von Sperrdifferential bis alles hast du Fehler drin, ne? Haben wir schon öfters gehabt. So, jetzt geht's los. Das ist halt immer vom Prüfstand. Durch das Abbremsen, das aktive Abbremsen vom Prüfstand, haut er dir halt immer Fehler rein. Und umso neuer und umso komplexer die Autos, umso viel mehr Fehler hast du drin. Ne? Das ist jetzt zwar nicht schlimm für unsere Messung, aber trotzdem, es ist nervig. Ja, Leistung haben wir gerade darüber gesprochen. Naja, der geht ein bisschen besser. Ne? Geht schon gut. Ja, doch, der hat mehr Zug jetzt. Ich meine, gut, die Zahlen sind ja auch da, aber du merkst das auch schön. Ne? Du kannst halt hier sehr, aber das ist so technisch, aber du kannst hier schon viel am Milligramm pro Hub machen an der Einspritzung. Das ist schon, da haben die sehr viel Reserve gelassen, sag ich mal. Aber der streut ja eh schon Serie nach oben. Hatte ich auch vorhin heute Morgen schon gesagt. Also er hat ja jetzt eigentlich 38 PS mehr gehabt wie Serie. Ne? Mhm. Was waren vorhin nochmal? 100, 200 war 14 noch was? 14,2 und 50, 150 war 8,9. Okay. Ja, das gibt keinen.
So, machen wir nochmal Reset, schnell. Und wir versuchen jetzt nochmal 100 auf 200. Okay. So, jetzt geht es hier aber, glaube ich, einen Ticken bergauf. Das ist jetzt chaotisch. Dritter Versuch. Wenn du jetzt rausziehst, mein Lieber. Also. Wir haben 50, 150, 60. Ja, das kannst du vergessen. Ja, okay. Achso, 100, 200, 13,4. 0,8 Sekunden schneller. Ist nicht viel. Aber der Spurassistent hat auch eingeregelt hier, ne? Scheiß Ding. Nochmal, machen wir auch Reset. Hast du? Ja. Sobald du die Fahrbahn verlängerst, geht der Spurassistent an und bremst dann. Ja, 13,3. Knapp eine Sekunde, ne? Ist nicht viel, mal wieder. Aber man merkt aber, dass er deutlich zügiger ist. Das merkt man auf jeden Fall. Ja, was soll ich sagen? Der geht halt auch oben rum, finde ich so. Wenn du jetzt so drauf drückst, 6. Gang, Dynamic 180. Ja. Gut, also Leistung gezeigt, Drehmoment gezeigt, Zeiten gezeigt. Schönes Auto, sonst, ne? Schön am Smooth hier. 170 merkst du gar nicht, ne? So, Was? 170, 165, 166. Und ja, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.